voll die Klinge hochgeflogen. Jetzt haben wir 20 nach 8. Ja. Ja. Und es ist Das? scharf. Schatz. Hi. Und da drüben sitzt der Kevin. Und hier ist die Daniela und bei uns ein Joy. Gib mir bitte Feuer. Ich hab auch hier Feuer, ja. Ich will aber mein Jamaikaner. Das hast du in deiner Jackentasche. Nee, ich hab's ihm gegeben. Super. Nein, das kriegt ja mal gar nicht gut. Guck das an. Ja. Wenn ich einen Salamander finde, verbrenne ich ihn auch. Ja. Gell? Schönes Feuer. Burn, Motherfucker, burn! Sieht aus wie ein Feuerwerk. Ist nass. Scheißegal. Gut, das ein bisschen und dann brennt. Weil ich guck, da unten ist schon fast wieder alles abgebrannt. Boah. Voll die kleinen Stücke. Boah, hier riecht's nach Weed. Was? Juhu. Guck mich doch mal an. Was geht da? Sieht man ja gar nicht. Wow. Sieht man das? So ein bisschen. Vielleicht wird es schon zu smoke. Das ist voll schief, das Feuer. Das geht da hin. Weil der Wind kommt von da. Von hier? Ja. Ja, Mann. Ja, Mann. Oder kommst du hierher? Weil hier ist nix. Weil er nicht mal die Steckflasche da hatte. Das ist ziemlich small. Aber das ist nicht ganz Danchi, willst du dann Schat haben? Später? Ja, das. Okay. Ist das schon fertig, oder was? Ja. Boah. Boah. Was hast du nicht gemacht? Guck mal, das war voll der Wurzelstrang noch dran.